Photostream unter Windows nutzen. Einige Funktionen von Apples Webspeicherdienst iCloud stehen auch unter Windows zur Verfügung. So kann man unter Windows die iCloud-Funktion Photostream nutzen. Mangels einer iPhoto-Version für Windows basiert diese Funktion auf Ordnern, die ein Hintergrunddienst automatisch synchronisiert. Über das sogenannte iCloud Control Panel legt man einen Download- und einen Upload-Ordner für Fotos fest. Nach der Aktivierung lädt iCloud automatisch alle per iPhoto, iPhone oder iPad veröffentlichten Fotos im Download-Ordner. Mithilfe des Upload-Ordners kann man Fotos hochladen.